Von dem Turme im Dorfe klingt ein süßes Geläute. Man sinnt, was es deute, dass die Glocke im Sturme nicht schwingt. Mich dünkt, so hört ich's als Kind, dann kamen die Jahre der Schande. Nun trägt's in die Weite der Wind das Frieden im Lande. Wo mein Vaterhaus fest einst stand, wächst wuchernde Heide. Ich pflück, ehe ich scheide, einen Zweig mir mit zitternder Hand. Das ist von der Vätergut mein einziges Erbe. Nichts bleibt, wo mein Haupt sich ruht, bis einsam ich sterbe. Meine Kinder verweht der Krieg, wer bringt sie mir wieder? Beim Klange der Lieder feiern Fürsten und Herren den Sieg. Sie freuen sich beim Friedensschmaus, Die müß'gen Soldaten fluchen. Ich ziehe am Stabe hinaus Mein Vaterland suchen. Die müß'gen Soldaten fluchen. Die müß'gen Soldaten fluchen. Die müß'gen Soldaten fluchen.